Habt ihr euch ohne die Führung eures Vaters verirrt? Euer Weg führt in den Wahnsinn und Tod. Vergebt mir. Es war letzte Nacht so kalt. Ich musste den Bambus verfeuern. Kein Grund zur Sorge. Gut, wenn er euch gewärmt hat. Wenn ihr etwas Bambus habt, könnt ihr den Übungsstand gern aufstocken. Die Saya ist so wertvoll. Selbst dem Affen gefällt sie. Hm. Willst du das? Oder reicht dir eine Melodie? Vielen Dank, mein Kleiner. Das nützt meiner Klinge mehr als dir. Wir werden euren Tod nie vergessen. Jemals ein Ende. Ihr seid es. Ich hatte nicht erwartet, euch am Strand zu treffen. Wusstet ihr, dass man für ein Haus Metall braucht? Ich nicht. Also suche ich jetzt in Schiffswracks. Die einzige Möglichkeit, die mir einfällt. Auf Iki zumindest. Aber ich beneide diese Schiffe. Die Schiffswracks? Sie sind vielleicht kaputt, aber man erkennt noch, was sie einmal waren. Alles von meiner Familie. Die Kelle meines Vaters, die Haarnadel meiner Großmutter, verbrannte mit dem Haus. Darum hoffe ich, einen neuen Anfang zu schaffen. Mit Haus und Familie? Ich sollte weiter in den Rümpfen nach Metall suchen, sonst wird beides nichts. Ich spare euch etwas Zeit. Wie kann ich das annehmen? Dann hättet ihr mein Haus für mich gebaut. Das überlasse ich euch. Aber ich habe schon Häuser brennen sehen. Es wäre mir eine Ehre, wenn ihr diese Spende annehmt. Dann kann ich euer Angebot nur annehmen. Ich baue mein Haus auf einer grünen Lichtung, westlich von Fort Sakai. Eines Tages möchte ich euch dort begrüßen. Und hoffentlich bald. Hoffentlich bald. Alles wird wieder gut. Oh, ich kann wieder atmen. Danke. Sieh an. Der Tag steckt voller Überraschungen. Geht. Gebt auf euch Acht. hoffe, ihr kämpft gut. Seit jener Nacht schlagen wir nicht mehr aus. Vergessen wir ihn, so ein Feigling. Hallo, Kleiner. Beinahe hätte ich mein Pferd auf See verloren. Wäre er tot, ich weiß nicht, was ich tun würde. Du bist nicht stark genug. All dieser Zorn kann dich nicht retten. So schwach und gebrechlich. Eure Waffen? Nutzlos. Nichts davon ist real. Ich muss stark bleiben. Gut gemacht, Sora. Hier! Schnell, Sora! Das Kämpfen hat mich ausgenommen. Flotter, Sora! Es wäre so einfach loszulassen und zu fallen. Eure Samurai-Rüstung schützt euch nicht vor eurem Verstand. Affen lieben es zu spielen. Mutter meinte, man beherrscht ein Lied erst, wenn man damit spielen, es sich zu eigen machen kann. Mal sehen, wie ich mich schlage. Musste sie lachen. Doch bei der letzten schloss sie die Augen und hörte zu. Das Sonnenlicht auf ihren Wangen, ihr Gesicht friedlich. Ich habe sie krank gesehen. Doch an dieses Gesicht denke ich zurück. Hilfe! Kleidet euch in der Farbe der Helden. Wenige kennen diese Farbe besser als ihr. Der Preis für Perfektion ist hoch. Ihr habt meinen Dank.